Er sang von seinem Zorn, von Hass und Gewalt, die Wachen überkam ein Grausenrecht bald. Und Ansgar gefiel, sein schauriges Spiel, noch mehr als das Feuer vom Himmel herabfiel. Auf die Hände ging ein flammender Regen heran, bereitet dem Grafen sein feuriges Graf. Der Himmel so schwarz, wie geronnenes Blut, Feuersänger singt ihm den Tod. Merkt euch Leute, wer Baden bedroht, der Feuersänger singt ihm den Tod. Wenn euch mal ein bisschen Gemäuchel gefallen hat, das war von das Niveau. Und in diese Richtung werden wir heute Abend auch noch weiter spielen. Also wenn ihr hören wollt, wie das Niveau denn dann klingt, dann kommt um 21.30 Uhr wieder hier hin, wenn hoffentlich Martin wieder hier mit mir zusammensteht und Lida trellert. Vielen Dank fürs Zuhören, bis um 21.30 Uhr. Tschüss!